Am Murmeli sis Mami schaffet im Kiosk vom Stadtpark in der Nähe vom See. Und öppe die hilft ihr Murmeli Zeitungen, Heftli und Süßigkeiten verkaufen. Das Murmeli ist sehr gern in dem Kiosk. Nicht nur, weil es dann den ganzen Tag ums Mami herum kann sein. Nein, auch weil es dort so viel zu sehen und zu machen gibt. Das Murmeli kann zwar noch nicht lesen, aber Bildchen aus den Heftli anschauen ist auch spannend. Und Süßigkeiten sortieren erst. Vor allem, weil man zwischendurch immer wieder etwas darf schnabulieren. Und wenn's dann nicht mehr mag, geht sie ein bisschen an den See und schaut den Schwänen zu, wie sie mit ihren langen, weissen Hälsen ins Wasser tauchen und etwas zu fressen suchen. An dem Tag ist aber alles anders gsi wie sonst. Wo das Murmeli und seine Mami am Morgen zum Kiosk gekommen sind, haben sie gemerkt, dass etwas nicht stimmt. Also, das ist ja komisch. Ich könnte wetten, dass ich gestern die Store ganz runtergelassen habe, um den Kiosk abzuschliessen. Bist du ganz sicher? Vielleicht hast du es ja für einmal vergessen und hast den Store wegen dem nicht ganz runtergetrüllt. Das vergiss ich nie, Murmeli. Sonst könnte ja jeder, der da vorbeiläuft, etwas aus dem Kiosk mitnehmen. Oh nein! Murmeli! Ich glaube, da ist jemand eingebrochen. Du meinst so einen richtigen Räuber mit einem langen Bart, mit einer Pistole und mit einem grossen Sack, wo er alles Geräuberte reintun kann? Mach mir keine Angst, ich hoffe es nicht. Oh, und wenn der Räuber noch da ist und uns auch in einen grossen Sack hineinsteckt und mit zu sich nimmt in den Wald und wir dann nie mehr heim können zum Papi und zum Grosspapi? Nein, das glaube ich nicht. Der Räuber ist sicher schon lange über alle Berge. Komm, jetzt läuten wir die Polizei an. Aber Mami, den Dieb können wir doch selber fangen. Der Grosspapi hilft mir sicher dabei. Murmeli, das kommt überhaupt nicht in Frage. Du bist viel zu klein, um Diebe zu fangen. Ich bin überhaupt nicht zu klein. Bin nämlich schon wieder einen Zentimeter gewachsen. Und dem Grosspapi wird sicher etwas in den Sinn kommen, wie wir den Dieb fangen können. Nein, Murmeli, das ist definitiv nichts für dich. Ist das dein letztes Wort? Ja, das ist definitiv mein letztes Wort. Schau, Murmeli, da kommt gerade ein Polizist um die Ecke. Komm, wir rufen dem: Herr Polizist! Herr Polizist! Ja, meine Damen, wo brennt's? Da brennt's nicht. Da ist eingebrochen worden. Dann sind Sie ja genau an der richtigen geraten. Ich bin der Polizist Glinki Packer und bring alle Ganoven, Banditen, Halunken und Betrüger hinter Gitter. Was ist also passiert? Eben, es ist jemand in den Kiosk eingebrochen. Aber wir haben niemanden gesehen. Aha. Interessant. Muss ich grad notieren. Sicht jemand in den Kiosk eingebrochen?